Da muss man sich erst verletzen, Alter, dass mal überhaupt was gedreht wird von einem... Hoch. Comeback Stronger, ja. Da habe ich mir eine kleine Botschaft draufgeschrieben. Davor war da Werbung drauf für den Schuhhersteller und ich dachte mir, ich schreibe eine kleine Botschaft drauf. Es war ein unglücklicher Unfall. Ich glaube, ich laufe am Stürmer vorbei und er will mich mit einer Hand festhalten. Ich habe jetzt die Videoszene auch gesehen. Es sah gar nicht so dramatisch aus, aber ich bin unglücklich gefallen über mein rechtes Knie. Ich hatte im ersten Moment das Gefühl, mein Bein hat sich ganz schön verdreht und habe mir hinten ans Wadenbein gelangt. Ich habe danach weitergespielt und wir hatten einen Freistoß genau vor unseren Fans. Und da habe ich 2-3 Mal auf meinen Fuß getreten und habe gedacht, okay, es war schon ein ordentlicher Schlag und habe den Freischuss ja noch geschlagen und Šeško hat ihn reingemacht. Normalerweise jubel ich auch ausgelassener. In dem Moment war ich ein bisschen auf mich fokussiert, weil ich gemerkt habe, es tut schon ein bisschen weh. Dann hat das Tor leider nicht gezählt. Ich habe mich aber beim Jubel noch draußen verarzten lassen, beziehungsweise bin zu den Ärzten und habe gesagt, ich habe das Gefühl, mein Wadenbein hat irgendwie was abbekommen. Ja, habe Eis drauf bekommen, bin wieder aufs Spielfeld und habe dann in den nächsten 10 Minuten, als ich noch weiter gespielt habe, schon gemerkt, dass da vielleicht ein bisschen was Schlimmeres ist. Dann kam Dudo auch schon zu mir und meinte, ey, man sieht, du hast Schmerzen, lass dich lieber auswechseln. Ich, ehrgeizig wie ich bin, natürlich noch ein bisschen weiter gespielt, mich dann aber auswechseln lassen. Ich glaube, das Adrenalin hat mich auch einfach ein bisschen beeinflusst in dem Moment. Deswegen dachte ich in dem Spiel, erstmal ist nichts Schlimmeres passiert, es war nur ein Schock. Aber wie sich dann rausgestellt hat, hat es mich doch anscheinend ein bisschen übler erwischt. David hat sich beim Spiel gegen Heidenheim eine Verletzung von der vorderen Syndesmose zugezogen. Letztendlich muss man sich das so vorstellen, das Sprunggelenk besteht aus 3 Gelenkpartnern. Wir haben das Schienbein, wir haben das Wadenbein und das darunter liegende Sprungbein. Die Syndesmose ist dafür zuständig, dass das Schien- und das Wadenbein zusammenhalten und ein gesunder Gelenkpartner für das Sprunggelenk sind. Wenn man sich die Syndesmose reißt, dann kommt es zu einer Instabilität. Im Grunde driften Schienbein und Wadenbein auseinander, jedes Mal, wenn man drauf tritt. Und deswegen ist es leider Gottes eine Verletzung, die man operieren muss. Ja, das Schlimmste verdaut, das Schlimmste verarbeitet, glaube ich. Das Schlimmste auch überstanden mit der Operation. Alles relativ schnell gegangen auch von ich dachte, ich habe nichts, bis ich muss operiert werden. Die OP ist super verlaufen, ich wurde super versorgt auch dort. Ich wurde auch danach nochmal über alles informiert. Es wurde während der OP auch ein paar Aufnahmen gemacht, war interessant zu sehen. Kann gerne das letzte Mal gewesen sein, dass ich sowas hatte. Ich bin einer, ich plane nicht sehr viel. Ich schaue jetzt erstmal von Woche zu Woche, wie es läuft. Die nächste Info ist, dass ich diesen wunderschönen Schuh noch 2 Wochen habe und die Krücken. Ich glaube, der nächste große Step ist in 2 Wochen, wenn ich den Schuh loswerde und die Krücken. Und dann kann man, glaube ich, richtig die Reha angehen und wieder fit werden. Entweder ich sitze auf der Tribüne oben und schreie dort die Leute zusammen oder ich sitze unten auf der Bank und gebe von da Energie. Aber insgesamt ist, glaube ich, wichtig, dass ich beim Team bin, weil es mir einfach auch Kraft gibt. Und ich ja seit dem ersten Tag der Verletzung eigentlich nur dran denke, wieder mit den Jungs am Platz zu stehen und das treibt mich an. Hier ist er durch, von hier bis hier. Mein wunderschöner Draht. Und hier habe ich einen kleinen natürlichen Schienbeinschoner jetzt drin. Sieht super aus. Vielleicht ist der rechte jetzt besser als davor. Vielleicht haben sie mir irgendwas eingebaut. Nicht mehr nur zum Stehen, ne? Ja, vielleicht einen Magneten oder sowas. Ich leg mich auf die Seite für den großen Spaß. Ja, nur die sind simpel. Die sind, das ist total entspannt. Die anderen waren schlimmer. Ja. So, mein Lieber, das war's. Das war's. Fast wieder wie ein neuer Mensch. Wunderbar. Nochmal eine Flunke. Während der Wundheilung, während des Fadenzugs ist es ganz besonders wichtig, dass ich das Ganze begleite. Und wenn das Ganze dann seinen Weg geht, dann weiß ich, dass unsere Jungs so gut aufgestellt sind und so hochqualifiziert sind, dass meine Notwendigkeit oder meine Bedeutung da einfach ein Stück weit in den Hintergrund rückt. Back on the bike. Ich hasse Fahrradfahren.
Ich hatte jetzt vor allem viel mit Bali zu tun, der mich da gut unterstützt, der auch immer positiv ist. Und ich glaube, die Athletiktrainer werden auch noch einen Heidenspaß mit mir haben die nächsten Wochen. Die ersten 2 Wochen sind vorbei. Das heißt, jetzt geht es darum, David wieder ans normale Laufen zu gewöhnen. Das sieht erstmal so aus, als ist das schnell gemacht, aber wir gucken, dass die ganzen Details dann am Ende stimmen. Und selbst nur 2 Wochen, wo man das Bein nicht richtig belastet, ist eine lange Zeit. Das kann man sich eigentlich gar nicht so richtig vorstellen, um dann wirklich wieder in den normalen Laufprozess zurückzukommen. Oh, du weißt! Da sind wir, Mauro. Da sind wir, ja. Gib mir 2 Wochen, Mauro. Ich bin wieder da. Gib mir 2 Wochen. Also der weitere Plan ist, dass er jetzt noch eine Woche bei uns hier seine Reha absolviert, wo es einfach darum geht, ihn wieder muskulär aufzubauen, dass er einfach wieder in möglichst normalen Laufen oder Gehen übergehen kann. Die nächsten Schritte, die er dann erstmal im APC in unserem Reha-Zentrum in Salzburg machen wird, geht es dann darum, ans langsame Joggen ranzukommen. Und das sind, sage ich mal, die nächsten Schritte, bevor es dann als nächstes irgendwann wieder Richtung Platz gehen wird. So, wir sind jetzt hier im Athletes Performance Center in Salzburg in Thalgau. Hier verbringe ich 2 Wochen meiner Reha. Hier werde ich darauf vorbereitet, bald wieder am Platz zu stehen. Und ich bereite mich jetzt erstmal vor und ziehe mich um. Ich habe schon gehört, dass du hier ab und zu trainierst. Ja, 6 Uhr bin ich hier. Heute war ich schon 5 da. Ja? Was sagen die Ärzte hier? Gut, sehr gute Entwicklung. Aber Rückrunde erst, ne? Nein. Ja? Klar. Ja. Ich habe meinen eigenen Plan. Ich höre nicht auf den ihren Plan. Wir sehen uns ja. ja. Bist du noch hier? Diese Woche noch. Ja, sehr gut. Ja. Also, ciao, macht's Ciao, gut. ciao. Let's go. Das ist James. Der ist für mich hier verantwortlich als Betreuer. Normalerweise bin ich in der Früh bei 1. Mittlerweile bin ich bei 4. Wir haben heute einen sehr guten Tag erwischt, wo ihr da seid. Extra für euch hat sich mein Sprunggelenk rank und schlank gemacht. Das ist mein erster Blick mittlerweile in der Früh, als mal zu mir hieß, wenn er geschwollen ist, dann verliert man Zeit. Deswegen mache ich auch jeden Abend Game Ready. Also Game Ready ist ein Gerät für Kompression und Kälte. Ich weiß gar nicht, ob man das so oft darf. Aber viel hilft viel, sage ich immer, habe ich James beigebracht auch. Deutsches Sprichwort, oder James? Na, der David hat alles gemacht, was wir verlangt haben bisher. Das Sprunggelenk war auch sehr brav, hat sehr brav mitgemacht. Ich darf das nicht laut sagen, aber es macht schon Spaß mit ihm. Ich hatte gestern auch einen Check mit dem Doc hier, mit dem Arzt. Der meinte auch, sieht gut aus. Die Bänder, die Strukturen wachsen auch schon wieder nach. Sind noch nicht perfekt zusammengewachsen, aber ich bin jetzt in der 5. Woche. Nicht schwanger, sondern in der 5. Woche nach der OP. Bin echt zufrieden, wie sich das verwachsen hat, sage ich jetzt mal, wie es verheilt ist. Und jetzt geht es halt dran, vor allem viel Muskulatur aufzubauen. Habe ich in der 1. Woche jetzt dann viel gemacht, in Leipzig auch schon. Aber jetzt kann man immer mehr Körpergewicht auch drauf belasten, auf dem Sprunggelenk. Und ich glaube, das sind die nächsten Schritte. Und also falls ihr mal in der Früh ein bisschen steif seid, das ist eine Wahnsinnsübung, um in den Tag zu starten. Sucht euch euren Partner eurer Wahl und mobilisiert euch die Sprunggelenke. Freut mich, mit Ihnen Geschäfte zu machen.
Safe, good save. Hey! Wen haben wir denn da? Ich muss einmal kurz begrüßen. Hey man. You good? Yes, you? Yeah. Welcome. Jetzt sieht es auch gleich nach was aus. Bis jetzt sieht es alles so nach Kindergarten aus, aber nach so einer OP ist das alles trotzdem anstrengend, muss ich sagen. Oh, keep going. Let's go 25, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Relax there. Okay. This was the aim for the whole week, yeah? Yeah. Schau mal, was ihr mit mir macht, Alter. Wie ihr mich motiviert, wenn ihr dabei seid. 10, 6, David, jump into these, and basically into these shorts, you're going to go into this machine here. It's like an Alter G, so it basically means that we can kind of take gravity away. So it's kind of like running in space or walking in space or something. So for any injuries like him, we try and take the body weight off. So he's working around 50% body weight, aggressively return that back to 100%. Breathe in. This is how the girls get in their leggings before they go out, you know? Do like this. So nice and still. Hier gibt es teilweise welche, die fast ihr Bein verloren haben oder von riesigen Schienen-Wadenbeinbrüchen, bis hin auch zu kleineren Verletzungen oder manche bereiten sich auch noch auf Wettbewerbe vor. Aber es ist schon cool, mit denen zu reden. Man lernt halt auf jeden Fall Leute aus Sportarten kennen, mit denen man nie so irgendwie ins Reden gekommen wäre. Also von Wakeboard über Snowboard, Skifahren, teilweise Rallye Dakar, Motocross oder sogar so einen Wingsuit-Flieger habe ich kennengelernt. Also ist schon echt spannend. Ich spiele halt nur Fußball, aber nee, ist schon cool, mit denen zu reden und so ein bisschen was zu erfahren über andere Sportler. Und dann weiß ich nicht, ob man sich pusht gegenseitig, aber es ist auf jeden Fall cool, wenn man sieht, dass man nicht alleine im Gym trainiert. Das ist Paul und der ist für meinen Kopf zuständig hier und schaut, dass ich am Platz dann auch, wenn ich zurückkomme, nicht eine halbe Stunde hinterher bin, wenn mal ein Ball kommt oder wenn was passiert. Bereit? Bereit geboren. Ja. Sehr gut. Sauber. Rot. Aber ich kriege im Spiel nicht so saubere Pässe halt, das ist das Problem. Du müsstest mir den halb hoch hinrotzen ans Knie. Dann hätten wir es richtig simuliert, genau so. Weil die Innenverteidiger spielen erst, wenn sie selber nicht mehr wissen eigentlich. Das ist der andere Physio, den ich hier habe und hilft mir natürlich auch nach dem Training, meinen Fuß noch ein bisschen zu mobilisieren und so hinzukriegen, dass ich dann auch gut regenerieren kann daheim. Eigenverantwortlich, also war schon bemüht. Um ehrlich zu sein, auch mit Ups and Downs natürlich, Zeiten, wo es besser geht, Zeiten, wo es schlechter geht. So schön, heute sagen alle so viele schöne Sachen über mich. Ich brauche jetzt immer eine Kamera dabei. Ja, ne, Frust hatte ich von Anfang an ja nicht. Seit Tag 1 der Verletzung. Und als ich erfahren habe, dass ich eine OP brauche, passt eigentlich nicht zu mir. Ich habe mich relativ schnell damit abgefunden und habe das Positive drin gesehen. Habe gesagt, dafür, dass eine OP ist und so viel kaputt gegangen ist, bin ich relativ schnell wieder zurück und war noch so mit die kleinste OP oder Aussetzzeit, die man haben kann nach einer OP. Ich konnte gar nicht nachdenken, weil ich direkt am nächsten Tag operiert wurde und dann ja schon der Fokus auf Reha ist. Auf Comeback Stronger Modus geschalten und jetzt zieht sich zwar gerade ein bisschen, aber ich glaube, wenn ich hier durch bin mit dem intensiven individuellen Arbeiten und wieder bei der Mannschaft bin und dann wieder langsam auf den Platz darf, dann ja, wird's wieder richtig geil sein. Meistens geht mein Tag von 8:30, 9 Uhr bis 14:30 ungefähr.
und danach geht es meistens ins Hotel, duschen, frisch machen. Und dann fahre ich eigentlich oft in die Stadt nach Salzburg. Das sind so 25, 30 Minuten. Ich habe ja meine Frau mit dabei und dann geht es meistens erstmal in einen Café. Ja, manchmal ein bisschen spazieren durch die Stadt, je nachdem, was der Fuß hergibt. Abends gibt es dann gut essen und dann wieder ins Hotel. Es ist natürlich immer ein bisschen blöd, weil ich von der Mannschaft weg bin. Ich hoffe, die Jungs vermissen mich auch ein bisschen und freuen sich, wenn ich wieder zurück bin nächste Woche Montag. Ist ein bisschen wie so ein halber Urlaub, aber richtig abschalten kann man natürlich trotzdem nicht, weil man weiß, die Jungs sind parallel am Spielen und die Spiele dann hier aus dem Hotel anzuschauen am Handy oder am Laptop ist natürlich hart, aber treibt parallel natürlich auch direkt an, im Training und in der Reha nochmal mehr Gas zu geben. Aber ich freue mich natürlich auch, wenn ich wieder zurück nach Leipzig komme, in meiner Wohnung, in meinem Zuhause und da ja, auch endlich wieder mit den Jungs trainiere und am Platz stehen kann. Hey, das glaube ich nicht. Meine Freunde von der Nationalmannschaft, Kimmich und Andrich, rufen an. Gruppenanruf. Ey, ich dachte, du bist am Trainieren, Junge. Junge, wo bist du? Guck mal bitte. Guck mal, was der macht, Schatze. Ey, was macht der? Junge, ich bin fertig mit Trainieren. Jetzt wird hier Doku gedreht. Das ist meine Comeback Stronger Doku. Unsere Bullen. Begrüßen Sie mit mir unsere rote Bude. Hast du motivierende Worte für mich, für die mit in die Doku sollen, oder? Ja, dich muss man da eher bremsen, anstatt zu pushen. Gegen Bayern musst du im Kader sein, ne? Da bin ich schon seit 3 Wochen im Kader. Ein lachendes und ein weinendes Auge habe ich vom APC. Lachendes Auge, super Menschen dort kennengelernt, kompetente Menschen auch, die mir ans Herz gewachsen sind. Ein weinendes Auge natürlich. Ich war weit weg von der Mannschaft, weil ich ihnen helfen wollte und es nicht konnte. Ich war weit weg, ich konnte auch in der Kabine nicht mit den Jungs den Austausch suchen und deswegen hatte ich da auch ein weinendes Auge. Ist das schön, ey, ist das schön. Das ist für euch. Oh, das wäre schön gewesen. Können wir das so schneiden, dass der reingeht? Ja. Top. Pause. Good start. Bisschen Druck ist schon noch drin da in dem Kessel, aber kriegen wir schon rausgelaufen einfach. Die Dampflok rollt langsam wieder. Für mich persönlich war es nicht einfach die Zeit. Ich war echt enttäuscht auch, weil ich echt sehr, sehr schnell zurück sein wollte und schneller zurück sein wollte als geplant. In Absprache mit dem operierenden Arzt und den Ärzten ist dann auch rausgekommen, dass meine Verletzung anscheinend schon sehr, sehr schwer war. Aber ja, ich glaube, der Ehrgeiz ist einfach immer der einen vorantreibt. Ich bin wieder zurück.
Also ich kann halt nur sagen, dass so eine Verletzung für jeden eigentlich nur ein Ansporn sein sollte, eigentlich stärker zurückzukommen. Ich kann das jetzt nur sagen aus meiner Sicht, es war meine erste Verletzung und ich habe von Tag 1 gesagt, ich komme zurück und ich komme am besten stärker zurück. Es ist viel Zeit, die man alleine verbringt im Kraftraum, viel Zeit, die man alleine verbringt, allgemein mit der Verletzung drüber nachzudenken, in seinen Körper reinzuhören und da habe ich einfach daraus gelernt, dass man, wie gesagt, auf seinen Körper, auf seinen Geist hören sollte, sich nicht belügen sollte. Ich glaube, egal wie verletzt man ist oder wie weniger man am Feld stehen kann, man kann seinem Team trotzdem helfen und das habe ich immer probiert von Tag 1 und da bin ich jetzt einfach froh, wenn ich bald wieder am Platz helfen kann. Ja gut, ich muss ehrlich sein, es war jetzt nicht meine Wunschvorstellung, so wie es abgelaufen ist, aber insgesamt muss ich natürlich meinen persönlichen Erfolg sehen, dass ich jetzt heute vor der Winterpause trotzdem noch meine ersten Minuten wieder am Platz gesammelt habe. Vom Ergebnis jetzt mal abgesehen und vom Spiel bin ich natürlich happy, wieder die ersten Steps gemacht zu haben. Jetzt nutze ich die Winterpause, um mich weiterhin gut vorzubereiten und dann im Januar wieder voll dabei zu sein. Grüß euch, frohes Neues! Am besten natürlich 80., 85., vielleicht auch 90. Wieder ein seitlicher Freistoß oder ein Ball in Lauf und ich bringe das Ding vorne rum auf den Šeško und der nickt das Ding ein. Das wäre so meine Traumvorstellung. Und dann alle gemeinsam zur Bank. Ich würde sagen, den Sieg nehmen wir so mit, oder? War meine erste große Verletzung und ich muss sagen, den Anfang habe ich sehr, sehr gut gemeistert. Das Akzeptieren der Verletzung, dass jetzt eine OP ansteht. Danach die Anfangszeit eigentlich immer sehr positiv gewesen. Ich bin ja generell sehr positiv. Ja, zum Ende hin, als die Mannschaft nicht so viel Erfolg hatte, war ich natürlich sehr ungeduldig und da natürlich sehr frustriert auch, muss ich ehrlich zugeben. Aber ich glaube, es gehört ein Stück weit dazu für einen erfolgreichen Athleten und ehrgeizigen Athleten, dass man da eben diesen Ansporn hat, diesen eigenen, seinem Team zu helfen. Deswegen will ich mich dafür nicht verurteilen, aber daraus habe ich auf jeden Fall gelernt, dass man trotzdem auch auf seinen Körper hören muss, geduldig sein muss. Ich glaube, man wird nur stärker durch sowas.